Wir vom Förderverein haben den ZAL Award ins Leben gerufen, um die Innovation hier im ZAL sichtbar zu machen. Der erste ZAL Award ging an das Hydrogen Aviation Lab. Wir machen einen Blick zurück. Die große Herausforderung, vor der die Luftfahrt steht, ist das Thema Dekarbonisierung. Die Luftfahrt ist auf leistungsfähige Energieträger angewiesen und da ist eine ganz große Hoffnung Flüssigwasserstoff. Um Wasserstoff erfolgreich in den Markt reinbringen zu können, ist ganz wichtig, dass die Turnaround-Zeiten nicht maßgeblich ändern. Das heißt also, die Bodenaufenthaltsdauern von aktuell 30, 40 Minuten dürfen nicht deutlich länger werden. Das heißt also, auch die Betankung muss in der ähnlichen Geschwindigkeit mit ähnlichen Durchflussraten wie Stand heute passieren. Deswegen fangen wir heute schon damit an zu gucken, wo können wir Weichen stellen, um die Zukunftstechnologie Wasserstoff eben möglichst startbereit zu bekommen. Ja, das Hydrogen Aviation Lab ist im Kernstück ein Airbus A320, den wir umgebaut haben als Reallabor für Wasserstofftechnologien. Im Kern wollen wir mit flüssigem Wasserstoff Bodenprozesse sowie auch MRO-Prozesse erforschen für die Zukunft, quasi als Beitrag für eine nachhaltige Luftfahrt. Verändert haben wir relativ viel. Eines der ersten Aktionen war, das Flugzeug abzumelden. Ansonsten wäre es ja gar nicht mehr lufttüchtig. Also wir haben intensiv umgebaut, tatsächlich sämtliche Sitze entfernt aus dem Main Deck und Platz gemacht für die ganzen Einbauten dann. Die Zusammenarbeit mit den Partnern war eines der sehr positiven Merkmale dieses Projektes. Dadurch, dass wir hier mit einigen Herausforderungen hinsichtlich vor allen Dingen Lieferzeiten, Lieferterminen auch zu kämpfen hatten, war immer sehr viel Flexibilität gefordert, auch von den Partnern. Dadurch, dass wir kurze Wege haben, also wirklich in Hamburg, auch alle Kompetenzen hier beisammen, haben wir das tatsächlich auch so super meistern können. Ich denke, das wäre an anderen Standorten deutlich schwieriger und anspruchsvoller auch geworden. Es gibt seit Jahrzehnten einen funktionierenden Markt, eine funktionierende Industrie für flüssigen Wasserstoff, aber dieser Markt ist gekennzeichnet durch einige wenige Großabnehmer und wir haben daher Probleme, mittelgroße oder kleinere Mengen abzunehmen, weil diese ganze Lieferkette nicht darauf ausgelegt ist. Was wir jetzt Neues geschaffen haben mit der SVE ist eine Möglichkeit, mittelgroße Mengen von flüssigem Wasserstoff entgegenzunehmen und flexibel vor Ort verwenden zu können. Ja, das Highlight der Projektphase war natürlich die Inbetriebnahme, als dann nach 2 Jahren endlich alles zusammenkam, die SVE hier stand, der LKW kam, alles verbunden wurde, wir sehr intensiv über die Details des Befüllsvorgangs diskutiert haben und den dann erfolgreich umsetzen konnten. Wir vom Deutschen Zentrum für Luft- und Raumfahrt waren für die gesamte wasserstoffführende Infrastruktur im Hydrogen Aviation Lab zuständig. Um das Brennstoffzellensystem, das Innentanksystem und die der Leitungen ideal entwerfen zu können, haben wir vom Institut für Systemarchitekturen in der Luftfahrt einen virtuellen Zwilling des Flugzeugs erstellt. Dieser hilft uns dabei, zukünftige wasserstoffbetriebene Flugzeuge entwerfen zu können, analysieren und testen zu können. Wir haben ein Sensorsystem entwickelt, um Wasserstoffleckagen nicht nur detektieren zu können, sondern auch lokalisieren zu können. Und dafür besteht unser Sensorsystem aus verschiedenen Knoten mit Sensoren, über die wir neben der Gaskonzentration zum Beispiel auch Temperaturen und Luftfeuchtigkeit messen können, um so eben möglichst gut und möglichst schnell Leckagen lokalisieren zu können. Und außerdem haben wir das Ganze dann auch noch an den digitalen Zwilling angebunden. Das ist eine Entwicklung, die parallel dazu gelaufen ist, damit wir uns die Sensordaten dann auch live in der virtuellen Umgebung ansehen können. Wir sind vom DLR-Institut für technische Thermodynamik und unsere Aufgabe war es, den Wasserstoff an Bord in elektrischen Strom zu wandeln. Und dafür nutzen wir eine Wasserstoff-Brennstoffzelle. Und wir haben die entworfen, so dass wir die konventionelle Hilfsturbine der A320 ersetzen können. Und dafür haben wir ein Konzept entwickelt, wie wir auch die bestehenden Schnittstellen der Hilfsturbine nutzen können. Der Wasserstoff kommt aus dem Innentanksystem und mit dem Innentanksystem haben wir eine gemeinsame Schnittstelle, nämlich die Fuel Supply Line, in der der gasförmige Wasserstoff der Brennstoffzelle zur Verfügung gestellt wird. Das Besondere am Innentanksystem ist, dass es flüssig Wasserstoff speichern kann. Und dieses Innentanksystem wurde entwickelt und integriert von unseren Kollegen der DLR-Einrichtung für Raumfahrtantriebe.
die spezialisiert sind auf Flüssigwasserstoff. Ein Schlüsselmoment war, als wir das aufgebaute Brennstoffzellensystem in das APU-Compartment eingesetzt haben. Weil zuvor hatten wir keine Konstruktionsdaten, wir hatten nur 3D-Scan-Daten, mit denen der virtuelle Zwilling aufgebaut wurde. Und als es dann in der Realität so perfekt gepasst hat, hatten wir einen Moment zum Feiern. Ja, und als wir dann quasi aus dem Stegreif für das Hydrogen Aviation Lab den SAL Award gewonnen haben, ist einfach der Ritterschlag für das Projekt gewesen und auch für alle tollen Kollegen, die eben involviert sind. Du arbeitest auch an einer innovativen Idee, an einem Forschungsprojekt. Komm auf uns zu, bewirb dich.